Zombie Apocalypse. Hey Leute, willkommen am weiteren Video Clash Royale. Ja, was cool ist, ich bin in Arena 9, ja, das ist jetzt sehr gut. Ich habe ein Magitro bekommen, aber leider in Arena 8. Und ja, ich muss euch was sagen, was sehr traurig ist oder sehr blöd. In Angebot war legendäre Tour, 1200 Gems und 100.000 Gold. Ich werde am Ende noch ein Bild euch noch zeigen. Und den habe ich mir leider nicht geholt. Da standen nur noch 3 Stunden und so. Und so schnell könnte ich mir das Geld nicht holen. Aber jetzt habe ich das Geld, aber leider ist das Angebot weg. Ich wollte unbedingt diese Hammer, ey, da könnte wirklich alles sein. Da könnte Lumberjack sein, Prinzessin, da könnte Funky sein. Und ja, und tut mir leid wegen mein letztes Video, dass dort keine Stimme war. Mein Ton war irgendwie kaputt. Und ja, es tut mir wirklich leid. Ich mache jetzt nur kurz den Magietor auf und ein paar Kämpfe hier in klassische Herausforderungen. Und in neue Herausforderungen gibt es ein neues Kampf, königliches Paket oder so. Nein, nicht Paket. Also das ist eine neue Herausforderung. Das weiß ich schon mal. Und ja, ich mache jetzt hier meine Aufnahme nur ein bisschen kurz, weil ich muss jetzt gleich auch losgehen. Und ja, mal sehen, was wir jetzt in Kobolde bekommen. Ich meine in Magitro. Okay, 38 Eis ist das gut. Okay, wir bekommen epische Karte. Hexe wäre gut. Okay, 3-mal ein Baby Drink, das ist auch okay. Ja, mit diesem Deck habe ich nur gewonnen. Bis Arena 9. Und ja, ich kann euch mal ein paar zeigen. Das hier sind jetzt gerade Herausforderungen. Warte mal, ab hier. Warte. Ja, ab hier. Hier habe ich dann sehr oft gewonnen. Also wie man gerade sieht. Also hier so, da waren Siege, paar Unentschiede. Weil die haben gemerkt, dass die verlieren werden. Deswegen haben die versucht, alles abzuwehren. Ich habe ein paar Mal verloren, weil mein Internet ausgefallen ist. Sonst wäre eigentlich alles okay. Und ja, ich finde, wir sollten mal weitermachen in klassische Herausforderung. Okay, hier haben wir jetzt einen Gegner. Okay. Kommt erstmal mit einem Mini-Picker. Okay, das war sehr gut. Komm, komm, der soll noch wenigstens Schaden bekommen. Boah, der hat richtig gut Schaden gemacht. Ja, Leute, ich habe ja schon ein Google Play Card verlost. Ich werde noch 2 weitere machen. Und die zweite kommt erst bei den nächsten Unlock Eier verlost. Und das nächste Unlock Eier verlost erst, wenn
ich 90 Abonnenten habe, dann kommt der nächste Unlock Alpha los und da werde ich auch noch, ja, auch noch ein Google Play Card verlosen. Und ja, erst wenn ich 90 Abonnenten habe, ich bin noch kurz vor 90 Abonnenten. Okay. Boah, das war gut, das war richtig gut. Sollen wir einfach durchpushen? Ach, der. Okay, okay. Leute, wir können noch gewinnen. Wir können noch gewinnen. Okay, nur noch Hogwarts, Feuergeister und ein Sepp, dann haben wir schon mal gewonnen. Oder so haben wir schon gewonnen, weil der Golem extrem stark ist. Oh, das ist richtig gut. Ich muss mal kurz auf Zeit gucken. Okay, es ist 8:09 Uhr. Okay, komm, komm. Wir können es noch schaffen. Oh, ich bin noch gerade aufgestanden. Deswegen bin ich auch gerade so müde. Okay. Warum hat jeder Eislager? Ey, das ist irgendwie komisch. Komm, mach einen Schuss. Jawohl. Oh mein Gott, die Prinzessin ist auch blöd. Okay. Oh, schaffen nochmal Skelette? Leute, ich schaffen wirklich. Das sieht doch gut aus. Oh, das könnte sein, dass wir verloren haben. Oh, das war sehr gut von ihnen.
Nein, nein, wenn nur noch ein Golem einen Schlag gemacht hätte. Okay, so schlimm spammen musst du jetzt auch nicht. Ach, oh mein Gott. Okay, ist 8 Uhr 12. Ich muss in 8 Minuten gehen. Oh mein Gott, hätte ich doch mir das Angebot gekauft gestern. Aber ich hatte keine Zeit. Alter, ich frag mich, was für diese legendäre Tour war. Was machen die Walküre da? Leute, geht mal ein kleines bisschen zurück. Guck mal, was sie gerade gemacht haben. Oh mein Gott, deswegen setzt sich Walküre ein. Einfach nur Blamage. Hä, was will da mein Magier? Boah, der setzt bei jeder Scheiße irgendetwas ein, ey, ohne Witz. Ich hab grad nur was geguckt, welche Level die sind. 4, 7, 7. Okay, der ist 1. Jetzt spiele ich defensiv, so wie alle anderen noch spielen. Gutes Spiel. Oh, Erfolg freigeschaltet, Siegesserie. Was habe ich? Siegesserie. Erreiche 18 bei einer Herausforderung. Natürlich nehmen wir 20. Achso, 12 Siege. Achso, die meinen, ich soll bis Max spielen. Ah, alles klar. Okay, ich bin schon bei Hälfte, bei 5. Nein, doch nicht. Ich dachte, ich bin schon Hälfte des Levels. In Arena 9. Okay, noch 4 Minuten. Wir können noch 1, 2 Matches machen. Und da muss ich leider das beenden, Leute. Weil Schule ist gerade ein bisschen wichtiger als YouTube. Okay. Ja, doch, ich glaube, es ist unser letztes Match. Oh mein Gott, da sitzt noch Knall dafür.
Ah, doch, den Kampf heute. Das ist jetzt sehr, sehr blöd. Jetzt kommt sein Ding gleich. Es wird ein bisschen zu früh. Junger Mann. Komm, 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 komm. Nein. Oder mache ich wie Schaden? Oh, das war super gut. Ich glaube, wir können wirklich noch gewinnen. Okay, der hat wirklich noch unsere blöde Turm bekommen. Aber ich finde, wir sollten ganz schnell auch diese Turm dort einnehmen. Nein, Alter, der hat richtig den Kampfholz benutzt. Ich glaube, damit ist unsere Video jetzt auch zu Ende. Leider haben wir jetzt verloren. Man kann jetzt auch nicht immer gewinnen, nicht wahr? Man kann auch nur manchmal gewinnen. Okay, ich sag euch, warte mal. Ich sag jetzt euch gleich, was ich meine. Okay, erstmal 880 Gold, das ist sehr gut. 4 Valkyrie. Und 34 die Tesla. Okay, das hier meine ich, da gibt's Königspokal-Herausforderung. Da könnt ihr eine Teilnahme gratis. Ich glaube, es ist genau das gleiche wie klassische Herausforderung. 2000 Gold und 100 Karten. Mit jedem Sieg. Oh. Ah ja, und was geil ist, jetzt weiß ich, was das anderes ist. Da steht, Kämpfe mit neuen Karten. Beginne jeden Kampf mit einem Deck, das wird für dich zusammengestellt haben. Also ihr könnt nicht mit eurem Deck spielen, da kommt ein anderes. Es handelt sogar Karten, die du vielleicht noch nicht gefunden hast. Ups, sorry. Also zum Beispiel, ihr habt ja zum Beispiel Eismagier noch nicht gefunden, dann habt ihr in eure Deck Eismagier. Und das fände ich richtig cool. Und das soll ja auch alles fair bleiben. Ihr kämpft mit einem faires Deck. Und das haben die richtig geil gemacht. Und ja, ich freue mich. Wann ist das? Okay, das ist erst übermorgen. Das ist ganz okay. Und ja, Leute, ich bin jetzt mit der Videoaufnahme. Wenn das Video euch gefallen hat, lasst bitte einen Daumen nach oben und ein Abo. Und ja, tschüss.